Du musst das fotografieren, du musst das fotografieren. Das gibt's doch nicht. Das sieht man jetzt mal, dass der Hund ist. Und die Geräusche macht's ja wie ein Schwein. Und morgen sind wir wieder ins Bett. Yummy, yummy. Das ist auch schon verwest aus, Zoe. Halt, halt. Nein, stopp. Nicht zu mir. Oh mein Gott, ich hab noch nie so einen schmutzigen Hund in meinem Arzt. Nimm. Niemand blöd weg. Ich bin mal hier. Niemand blöd weg. Ich hab's mir nur zum schmutzigen Hof der Welt. Ich geh' dich nochmal verlieren. Das war egal. Toll, Zoe, hast du das gemacht. Okay. Okay. Wir waren fertig.